Grüße zurück zu XCOM. Wir sind hier in Shanghai und müssen auf sehr schwer etwas erledigen. 18 Zivilisten müssen wir retten. Genau. Ich hätt gesagt, wir schwafeln nimmer lang, wir tun einfach. Ein beunruhigender Anblick, gelinde gesagt. Schwer zu sagen, wo das organische Gewebe aufhört und die Maschine anfängt. Schönheitspreise gewinnt das Ding nicht, so viel steht fest. Ja, das freut mich aber für die Aliens, wirklich. Ich bin so begeistert von dem Anblick, ich krieg einen Horten. Im Garten. Ja, weißt du, wie das ist. Was, der kann jetzt schon Präzisionschuss machen. Das geht's ja nie aus. Na okay, in dem Spiel hab ich mittlerweile gelernt, ist alles möglich. Arschloch. Ja, du gehst in Deckung. So, Yeti, du gehst bitte da her. Kotzt mir an, dass ich jetzt für jeden alle Dings aufbrauchen muss. Die Aktionspunkte. Aber. Ach so, da muss ich in die Gebäude auch schauen. Na, das wird ja gleich noch lustiger. Sie umgehen mich! Shit. Sie umgehen mich! Das widerspricht allen Verhaltensmustern, die wir bisher bei den Aliens ausgekundschaftet hatten. Diese Spezies ist völlig anders. Anscheinend haben sie eines von jeder Sorte. Ach du Scheiße. Was mach ich jetzt? Nicht gut. Warte einmal. Ja. Kill bestätigt. Mir gefällt das gar nicht. Danke, Spiel, wirklich. Du bist so liebenswürdig zu mir. Was mach ich jetzt? Ah, Scheiße. Ziel verfehlt. Na. Ah, du reißt ja auch nix, oder? Probieren wir's. Ah, daneben. Ja, es tut mir leid. Heilige Scheiße. Das ist aber wirklich. Verdammt! Er ist tot! Ach du Scheiße. Oh je, ich glaub, jetzt werden wir scheitern, aber sowas von. Wurscht, wir haben ja gespeichert. Getroffen. Ich habe hier keine Kugeln mehr. Packen wir es an. Sehr gut. So. Ah, das braucht noch Abklingzeit. Ich will net negativ klingen, aber das wird interessant, ja. Scheißen. Verdammt, Feind lebt noch. Ja, ich weiß, Mädchen, sorry. Bitte triff irgendwas. X-Ray neutralisiert. Oh, wenigstens was. So, du gehst da her. Feldposten. Es mag unwissenschaftlich klingen, aber der Biss hat ihn anscheinend in einen Zombie verwandelt. Es is jetzt aber net eicher Scheiß Ernst, oder? Deppert, is das eine Herausforderung. Halt die Goschen. Also jetzt dreht das Spiel komplett auf. Okay. Wir müssen zuerst den Trottel dort loswerden. Irgendwie. Wart einmal. Scheiße, wird das brutal jetzt. Du kannst abdampfen. Bewegung! Mei Mädel. Sie umgehen mich! Ich hab's schon mitgekriegt. Halt die Pappen, ich hab's eh schon mitgekriegt. Bestätigt. Kanone leer. Nachgeladen. Sehr gut. Wo is sie jetzt, da die Kleine? Da. Alles in Ordnung. Los! Halt die Goschen, das wird jetzt brutal. Aber ich tue mein Bestes. Scheiße. Ziel verfehlt. Sie umgehen mich! Hab schon gehört, Alter! Ich hänge fest! Ja, glaubst du, dass ich einen Ständer hab? Mein Gott, du. Also manches Mal übertreiben unsere Gruppenmitglieder schon ein bisschen, ja. X-Ray eliminiert. Alter. Triff bitte irgendwas. Und weg. Alle Missionsziele erreicht. Alter. Alter, so gschwitzt hab i in meim Lebtag noch nie. Ah, Gruppenmitglied, okay. Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Alter, das war jetzt da. Das war jetzt brutal, ja. Neue Ausbildung. Sturmbeschuss. Merci. Ah, okay. Er ist schwer verwundet, ja. Okay. Oder jetzt müssen wir einiges einstecken. Oh. Bietet einem Feldposten einen zweiten Reflexschuss, sofern der erste ein Treffer war. Haben wir zwei Roboter? Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Ja, eins nach dem anderen. Habts nicht immer so einen Stress. Opportunist entfernt die Zielverschlechterung beim Reflexschuss und ermöglicht ihm kritische Treffer. Na, da ist das, glaub ich, besser. Ausräuchern. Feuere einen Schuss ab, der Gegner aus ihrer Deckung treibt. Trifft leicht, richtet aber verringernden Schaden an. Zwei Schüsse schneller hintereinander auf das gleiche Ziel, aber mit einem Abzug von minus 15 auf die Treffergenauigkeit. Ja, da ist das, glaub ich, gscheiter. Ich weiß es nicht. Zwei Schüsse schnell hintereinander auf das gleiche Ziel, aber mit einem Abzug von minus 15 auf die Treffergenauigkeit. Ich probier's einfach. Perfekt. Denken Sie daran, wir behalten Sie im Auge. Ja, noch einmal, ich hab auch immer irgendwas im Auge. Commander in die Forschungslabore. Scope. Die Waffenfragmente haben uns zwar einen winzigen Einblick in die Systeme ermöglicht, aus denen sie stammen, doch wir haben genug entdeckt, um unsere Befürchtung bestätigt zu sehen, dass der Gegner eine Technologie besitzt, die der unseren weit überlegen ist. Doch es ermutigt mich zu sehen, welch gewaltige Fortschritte das Forschungsteam bei der Untersuchung der beschädigten Schaltkreise und Elektronikteile macht. Und diese Anstrengungen wurden bereits mit einem ersten Erfolg belohnt. Das neue integrierte Zielmodul für unsere Waffen ist stark vom entsprechenden System der Aliens beeinflusst. Ja, sehr gut, Mädchen. Waffenfragmente, Scopey Popey, Pulsbogen, Xenobiologie. Ich verstehe es nur nicht. Warum setzen sie so hochentwickelte Technologie gegen Zivilisten ein? Basierend auf unseren bisherigen Beobachtungen an der Front, einschließlich einiger sehr bizarrer, traumatisierender Fälle von Geburten seiner Jungen, bezeichnen wir dieses Exemplar als Chrysalid. Ja, schön, ich hätt ein bissel gern mehr erfahren über das, du Nudelaug. Da brauchen wir jetzt nix. Technikabteilung. Unsere schlimmsten Befürchtungen könnten wahr werden. Es geht ihnen nicht nur um Entführungen. Sie planen etwas anderes. Ja, so viel Kohle haben wir noch. Machen wir mal zwei. Da machen wir noch eins. Da hab ich schon gesehen, die sind ziemlich. Je mehr ich sehe, desto weniger möchte ich sehen. Ja, richtig. Entstellte Ungetüme aus Fleisch und Metall, angetrieben durch die Technologie der Aliens. Kann man das noch Leben nennen? Wir müssen das Projekt vorantreiben. Aber der Gedanke, den gleichen Weg zu gehen wie die Aliens, ist beunruhigend. Was, wenn sie einmal waren wie wir? Sind wir nur Teil eines ewigen Kreislaufs? Wenn das der Ausblick auf unsere Zukunft ist, möchte ich sie nicht erleben. Ich bin sicher, die Truppen werden die Opferzahl da draußen gerne ausgleichen. Natürlich. Ich kann auch nicht mehr machen als wie tun und bauen. Commander, es gehen mehrere dringende Hilfegesuche ein. Auf dem Hologlob ist markiert, wo derzeit Entführungen im Gang sind. Frankreich. Wir nehmen das. Jetzt geht's aber momentan ganz schön rund, gell? Muss ich was schauen. Perfekt, haben alle, glaub ich. Ah, was steht denn da? Medikit. Ja, du nimmst aber bitte a Medikit, bitte, wenn's so lieb bist. Danke, Meister. Du Pudel, du. Ja. Passt. Weiter geht's. Transporter ist eingetroffen. Der Schauplatz dieses Einsatzes liegt in Südafrika und wir müssen uns beeilen. Eine lokale Übertragung deutet darauf hin, dass die Aliens in einem großstädtischen Gebiet operieren. Wir müssen da runter und alle Feinde ausschalten. Ich bemühe mich. Central, Big Sky hier. Angriffsteam wird abgesetzt. Erwarten Ihre Befehle. Roger, Big Sky. Wir empfangen Sie klar und deutlich. Strike One hat grünes Licht für den Einsatz. Okay. Ich tu jetzt einmal da speichern. Das ist einmal das Allerwichtigste. Das ist einmal das Allerwichtigste. Genau. Ja, dann gehst du in Deckung. Für derweil einmal. Du kannst aber Feldposten machen, oder? Ja. Absolutes Chaos, die letzte Mission. So. Loki. Tu deinen Job, Pornobalken. So, bitteschön. So, daher. Sie hat die Reaktionspunkte verbraucht. Und du Was war das? Ich bin schon richtig, ich bin schon richtig unterwegs. Ja, Alien-Grütze halt, ne? Nein, nicht wahr? Okay. Feind in Sicht. Gut. Momentan sind's nur dei zwa. Wir machen das anders. Wir machen das ganz anders. Ganz, ganz, ganz minimalistisch anders. Mir wird aber nix anderes überbleiben, als dass ich eana jetzt a bissel die Aktionspunkte verbrauchen lass. Also sonst kommen wir da gar net weiter. Also er kann jetzt nimmer. Scheiß. Ah, Ziel verfehlt. Bin unter Beschuss. Ja, für das, dass du unter Beschuss bist, hältst du aber gut aus, muss ich sagen. Aber was mach ich jetzt mit ihm? Stabilisieren, ausräuchern. Probier's einfach. Mehr wie schief geh kann's net. Kein Problem mehr. Der Große da is das Problem. Ja, das schaut besser aus. Feind neutralisiert. So, Baby, komm du da her, bitte. Also, es sind keine Ziele verfügbar. Feldposten, bitte, danke. Wir probieren's einfach. Mehr wie schief geh kann's net. Nächstes Mal krieg ich ihn. Nur kein Stress, Junge, nur kein Stress. Sie wollen sich zurückziehen. Wieso weißt du das? Ausräuchern. Keine Ahnung. Schön. Shit. Ziel verfehlt. Ah, sie kann nix anziehen. Sie hat nix. Dann bleib du mal da, Mädel, und geh du mal nur bitte auf den Feldposten. Du hast das Sturmgewehr. Wie komm ich an den kleinen Trottel zu? Das is a gute Frage, gute Frage, gute Frage, gute Frage. Feldposten bitte. Eins daher. Feldposten. Also, so weit kann er net. Na, geh du da in Deckung. Feldposten. Gehst du da her? Feldposten. Ah. Ganz wichtig. Feinde gesichtet. Noch zwa. Mei Lieb san's. Ja, probieren mer's. Mehr wie schief geh kann's net. Schwein. Scanne Zielbereich. Okay, Mädchen, jetzt brauch ich di a. In voller Stärke. Das ist gefährlich. Ach du Scheiße, ich hätt em sollen Deckung geben. Scheiße, jetzt is er hin. Um Himmels willen! Holt mich hier raus! Wart einmal. Es ist der Captain gestorben. Ich bin so ein Vollidiot. Wart einmal. Ich lad einmal. Ah, da fangen wir jetzt wieder von vorne an. Ist auch egal. Mein erster Durchlauf, da werd ich wohl ein bissel üben dürfen. Na, wir machen das in der nächsten Aufnahme noch einmal. Bis zum nächsten Mal. Und Entschuldigung, dass ich jetzt nochmal geladen hab. Aber nö, das lass ich mir sicher nicht nochmal gefallen. Baba dabei.